Und in diesem Video erzähle ich dir alles, was du über Holzbodenbeläge musst wissen. Zuerst mal etwas über die Geschichte des Bodenbelags, wieso dass wir jetzt eigentlich anfangen, Holz am Boden zu tun. Das hat schon sehr, sehr früh angefangen. Schon die frühen Pfahlbauer zum Beispiel haben angefangen, natürlich ihre Boden aus Holz zu machen. Und aus dem einfachen Grund eigentlich, dass sie weg sein vom Boden, weil von unten kommt immer Feuchtigkeit, da kommen irgendwelche Tiere rein. Im Mittelalter ist es dann eigentlich ein bisschen weitergegangen. Dort hat man gelernt, Bretter sagen und hat dann entsprechend Bretterböden machen. Zuerst ganz roh, aber in den schönen alten Schlössern zum Beispiel hat man angefangen, Fischgratparkett zu legen oder wirklich so fast so ein bisschen Intarsienparkett, also mega schöne Kunstwerke, und die Böden sind heutzutage teilweise ja auch noch erhalten und sind schon über 100-jährig. Bodenbeläge sind ein sehr, sehr wichtiges Instrument, um einem Raum eine gewisse Gestaltung zu geben. Das merkt man vor allem, wenn man zum Beispiel, wie ich mal als Bodenleger gearbeitet habe, wenn man kommt und man nur einen Betonboden hat, dann sieht der Raum recht doof aus, und wenn man dann fertig ist, dann sieht der Raum erst richtig wohnlich aus. Wenn man das Gebäude planen tut, muss man sich schon über die Nutzung Gedanken machen und was man dort am besten für einen Bodenbelag drin macht. In einem Wohnhaus zum Beispiel, wo die Leute nachher drin wohnen, macht man heute in der Regel Parkett rein, weil man da den Vorteil hat, dass es eine relativ lange Lebensdauer hat. Wir reden da zwischen 30 bis 40 Jahren, wo so ein Parkettboden sollte heben. Holz hat einen Haufen positive Eigenschaften, aber es hat auch ein paar negative Eigenschaften, und denen muss man Rechnung tragen, sonst kann es wirklich zu Schäden gehen. Holz zum Beispiel, das tut sogenannt schwinden und quellen. Also das Holz ist nicht immer gleich groß oder gleich dimensioniert, sondern es verändert sich je nachdem, was man für eine Luftfeuchtigkeit, was man für eine Temperatur hat. Als allererstes möchte ich dir mal zeigen, das ist zum Beispiel so ein Vollholzparkett. Das sind einfach so Klötzchen, die sind da hinten mit einem Netz gesichert, und die werden dann eigentlich einfach auf den Betonboden abgeklebt, und wenn der Leim getrocknet ist, werden die auf die gleiche Höhe geschliffen und nachher im Objekt hinein entweder geölt oder lackiert. Der Vorteil von diesen Stäbchen ist eigentlich, dass man relativ viel Nutzschicht hat und man dementsprechend auch mehrere Mal schleifen kann. Der Nachteil von denen ist ein bisschen, dass sie extrem arbeiten. Also das ist jetzt zum Beispiel das Buchenholz. Das arbeitet auch recht extrem, und wir haben eigentlich da nicht den Fall, dass wir irgendeine Querschicht noch drin haben, um das Schwinden und die Quellen von dem Holz ein bisschen eindämmen. Unsere modernen Parkette bestehen meistens aus 3 Lagen. Wir haben hier oben eine Nutzschicht, dann so eine günstige Zwischenschicht und hinten nochmal eine Querverleimung. Das Ganze tut das Schwinden und die Quellen vom Parkett minimieren. Dann haben wir da, jetzt in diesem Fall, mit einer Nut- und Kammverbindung. Das heisst, wir können die Parkette ineinander reinstecken und werden dann entweder schwimmend verleiht oder in diesem Fall jetzt natürlich auch vollflächig abgeklebt. Aber es ist viel einfacher, die Höhen stimmen gerade. Der Parkett ist eigentlich fix fertig so, kann man ins Objekt reinlegen und dann ist man eigentlich fertig. Dann haben wir hier ein Einstabparkett, das ist in diesem Fall auch Buchen. Der hat hier so eine Nut- und Kammverbindung und einen Rücken aus MDF. Mitteldichte Faserplatte ist natürlich auch viel günstiger als zum Beispiel ein Holz. Die werden dann irgendwie so versetzt gelegt, schön, geben einen relativ wilden Boden, aber ist auch schon fix fertig, nachher, wenn er gelegt ist. Dann haben wir hier noch einen klassischen Eichen-Klötzli-Parkett. Der hat auf der Rückseite, ich hoffe, man kann das sehen, also Metallstäbe drin, die einfach helfen, das Ganze zusammenzuheben überhaupt einmal, bis es gelegt ist, und nachher natürlich auch das Schwinden und Quellen ein bisschen minimieren tun. Dann haben wir hier noch einen anderen Eichenparkett. Da haben wir auf der Rückseite auch die Metallstäbe drin, aber wir haben da zusätzlich noch eine Korkschicht drauf. Kork ist gut zum Beispiel für Trittschall einerseits und andererseits aber auch für Wärmeisolation. Also man hat dann mit dem Parkett noch zusätzlich so ein bisschen
eine leichte Isolation, die man auf den Boden drauf tut. Dann haben wir hier noch ein Laminat. Wenn der gelegt ist, sieht der fast ein bisschen aus wie ein richtiger Holzparkett, aber ist natürlich keiner. Laminat besteht aus einer MDF-Platte, mitteldichte Faserplatte. Das sind Platten, die ganz feines Sackmehl oder beziehungsweise sogar Staub eigentlich verpresst wird mit einem Kleber und dann so eine ganze Härteplatte ergibt. Wir haben hier auch Nut- und Kammverbindung, das heisst, der Laminat wird in der Regel einfach zusammengesteckt und wird dann eigentlich schwimmend verleiht. Vielleicht zum Laminat noch zu sagen, es gibt dort verschiedene Qualitätsklassen. Ich würde immer empfehlen, einen höherwertigen Laminat zu nehmen, auch wenn der ein bisschen teurer ist. Er ist einfach viel, viel dauerhafter. Laminat ist so, dass man ihn nicht schleifen kann. Das heisst, wenn man dort einen tiefen Hick drin hat, dann kann man das nicht wieder beheben. Beim Parkett kann man ja sehr wohl die einzelnen Hick oder die einzelnen Bereiche je nachdem schleifen und dann neu versiegeln oder neu ölen. Dann vielleicht auch noch wichtig zu wissen, wie wird der Parkett überhaupt bei uns im Gebäude verbaut. Also es gibt die Möglichkeit, dass er schwimmend verleiht wird. Dann kommt normalerweise der Betonboden, dann kommt irgendein Trittschall drauf und dort drauf wird eigentlich dann der Parkett gelegt oder der Laminat. Und der schwimmt eigentlich. Der hat rundum bei der Wand einen kleinen Abstand, der versteckt sich dann hinter der Sockelleiste und kann eigentlich so schwinden und quellen, wie es für ihn in Ordnung ist. Und wir merken eigentlich gar nichts davon. Als weitere Verlegeart beim Parkett gibt es zum Beispiel die Möglichkeit, dass man ihn vollflächig abkleben tut. Das heisst, wir tun auf den Betonboden Leim auftragen mit so einem Zahnspachtel und legen dann eigentlich in frischen Leim hinein unser Parkett, den noch beschweren mit Gewicht, damit keine Hohlstellen entstehen. Und so ist dann eigentlich der Boden fixfertig abgeklebt. Am Rand aussen haben wir auch ein bisschen Luft. Der Parkett kann nach wie vor ein bisschen arbeiten, ein bisschen schwinden und quellen, weil der Leim ist so ein bisschen elastisch und er macht so ganz leicht mit. Das Holz muss man jeweils schützen, damit es keine Feuchtigkeit zieht. Da gibt es mehrere Möglichkeiten. Entweder man nimmt das Öl, das sich so ein bisschen auch ins Holz hineinzieht und wirklich einen tiefen Schutz gibt. Oder man nimmt einen Lack, der einfach ganz eine feine Schicht oben durchgibt, der auch ziemlich wasserunempfindlich ist. Oder in einigen Fällen kann man auch einen Wachs nehmen. Ich habe dir jetzt mal ein paar Materialien gezeigt. Natürlich Parkett, Holzbodenbelag. Das ist ein riesiges Thema, ein riesiges Gebiet. Man könnte da stundenlang darüber referieren. Aber ich kann dir einfach mal mit diesem Video einen kleinen Einblick geben, um was es bei Parkett und anderen Holzbelägen geht. Dann möchte ich dir noch 3 kleine Tipps mit auf den Weg geben, wenn du jetzt zum Beispiel Hauswart bist im Objekt. Und der erste Tipp wäre auf jeden Fall, nimm ein paar Packungen Reserveparkett an Lager. Es wird früher oder später passieren, dass man irgendwo etwas ergänzen muss, dass es einen Wasserschaden gibt oder dass es sonst Beschädigungen gibt. Und der Parkett kann durchaus sein, dass man den nach 5 bis 10 Jahren plötzlich vielleicht nicht mehr überkommt. Und dann müssen wir komplett wechseln. Darum unbedingt immer Reserveparkett mitnehmen. Wenn du die Möglichkeit hast, beim Bau dabei zu sein, dann geh unbedingt schauen, wie ist der Parkett montiert, wie ist das alles aufgebaut, damit du das nachher später weißt. Dann als dritter Tipp noch zu der Reinigung und Pflege von Parkett. Je nachdem, wenn er versiegelt ist, kann man durchaus auch mal mit ein bisschen mehr Wasser dahinter gehen. Es ist einfach wichtig, dass er schnell abtrocknen tut und nicht wirklich flotschnasse Möpfe verwenden. Aber er verträgt doch ein bisschen Feuchtigkeit. Wenn du jetzt einen gekühlten Boden hast, dann nimm unbedingt ein Mittel, also Bodenseife, du die entsprechend den Herstellerangaben dosieren und das verwenden und du hast wirklich über einen längeren Zeitraum einen schönen Parkett. Wenn dir das Video gefallen hat und du noch mehr solche Videos sehen willst, dann abonniere doch unbedingt den Kanal.